Und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute spielen wir Community Pool. Mit dabei ist der Horni. Hi Horni. Grüezi wohl, grüezi wohl. Der Schrottheinz. Hallo! Der Osti, aber der kann, glaube ich, nicht Hallo sagen, der ist aus dem Teamspeak geflogen. Der Trolli. Hallo! Der Anschu. Der Sasa. Das was stimmt. Der Flubi. Hallo. Und der Spanky. Juhu. Hallo zusammen. Boah, jetzt kommt Deli Schrottheinz. Horni, Kamera aus der Sonne! Blöde. Das ist das Menü. Turtle Rock Stew. Anulu, Aha, ich heisse dich im Fall Burger. herzlich willkommen an dieser Stelle. Ah ja, merci, merci, das ist der lieb von dir. Ja, ich weiss. So. Wer ist Mal das? fragt, kann man im Wasser springen? Der Heinz ist es! Der Heinz, der ist es doch gewusst. Hey. Der Heinz bist permanent verdächtig. Was, einfach. ich? Ich hab gar nichts gemacht. Ja, hebt die Schnurren. Hey! Also, ich hab. Ist gerade der Detective ins Wasser geflogen? Jupp. Ich glaube, ich habe ihn gefunden hier, den Gegner. Ist er tot? Ist Spanky. Schrott entdeckt. Ja, da ist es, der Schrott! Hallo Spanky. Ciao. Ah nein, er hat ein Portal gesetzt, okay. Hi Anschu. Ah, das war ich! Wer? Ich glaube, der Saso ist es. Ich glaube, es ist Schroti. Ja, wie kommst du drauf? Gerade gesagt hat. Ah ja. Hey! Also, Sorry, Was sorry, schießt sorry. auf mich? Sorry. Wieso schießt du auf mich, Mann? Hey. Boah, jetzt bin ich schon dran geschossen. Das gibt's doch gar nicht. Da schießt mich die ganze Zeit an. DKU. DKO. Traitor gsi, Traitor gsi. Oh, Entschuldigung. Buddy joined your channel. Hallo. Ich glaube, der Schrot ist Ja, doch alle irgendwo oben, oder? Ich bin noch ich rausgeflogen. Ja, nur Nur du. Okay. Anscheinend Internetproblem gehabt am Fall. Weißt du Ist am noch Schluss gesehen? Keine Ahnung. Also der Dings, Trolli ist. Pass auf! Nein, der Irgendjemand hat eine Flubi. Brandgranate nach mir geschossen. Ah ja. Ja, frech. Ja, frech. Ja, Spanky, wo bist du? Nicht? Hä? Sag ich dir doch nicht. Nicht. Oh. Nö. Bin aber ein Lieber. Letzte unerlebt, oder was? Nein, doch. Würde das sagen, Flubi? Oh nein! Oh nein! Oh, Spanky! Pussy. Hey, hallo. Ich habe jetzt gerade alle umgebracht. Und? Was ja, und ich komme da an. Komm doch du. Ich probier's, aber ich finde dich nicht. Ja, pff, Pussy, hat er gesagt. Oh. Oh. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Spanky. Komm nur. Spanky. Ich habe keine Ahnung, wo du bist. Ich laufe dem dummen Pool umeinander. Eine Bitch! Schöne Wichser! Schöne, schöne! Ja, wer kann zulassen, ist schlauer. Ja, das ist so. tut mir leid. Ich hab den Namen so gut gemerkt, aber nein, ich Sechs Leute habe ich umgebracht. Nein, Ich sage Schrotti. Dann, Niemand. ein anderer steht vor einem Schrotti, schießt nicht. Schrotti wird umgebracht. Und der sagt wieder, es ist der Schrotti! Dann, wieder stehen die Leute vor einem Schrotti, sie machen ihm nichts. Ja, weißt du, Nein. weißt, ich bin plötzlich bei mir sicher gewesen, ich dachte, ob vielleicht noch ein anderer irgendwie einen ähnlichen Namen hat. Ich dachte, Ja. Ich hab schon gewusst, dass der das kann Gell, sein, Floppy aber zum Beispiel. irgendwie. Der Floppy. Und dann, weißt du, nachher die Anschu, weißt du, hättest du es sollen sehen, weißt du? Ich habe jetzt sechs Leute umgebracht. Die lässt einfach die anderen Scheissdreckler machen, schaut sogar noch weg und nachher dreht sie sich um, wie gar nicht weg. Ja, die Anschu ist ja Und denkt, da kommst du in Trainerin Krise. gewesen. Ja, eben. Du Klon. Hallo? Nicht mal Mitgefühl hat sie ausgedrückt. Ja, wie auch bei dir. Du Hund. Hallo, ich bin Hey! eine zu respektierende Du bist ein Person. Golden Retriever, ja, ich weiß. Hallo, nein, ich bin nicht Igel, ein Beagle. Innocent. Oder wie sagt man? Beagle. Du bist ein Tiger, ja, genau. So wie kommt's noch nicht? So, Kannst du Anschu. federn? Ja, warte. Ja, tut nicht der gleiche. Schade. Wäre noch geil, plötzlich klebst du Tele. Oh, da sind Piranhas, helfen mir. Wie Piranhas? Was Was? denn sind Piranhas? Piranhas. Floppy bei mir, Floppy bei Oh ja, mir. steh. Mit der Shotgun. Zielt auf mich. Hey, wer schießt? Ich besser. Nein, Hey, wer hat geht geschossen? Wer hat geschossen? Nie gehört. Anschu. Wer hat geschossen? Wo? Anschu, hast du Hey. geschossen? Hä, wer ist jetzt da? Hey. Hey, das Der Typ ist gerade umgekehrt. Anschu, sag mir das ganz genau wie da. Hey, hey, hey. Hey, da wird Shot geschossen, wer ist das? Shot Wer ist Ja, das? ich weiss Oh nein. nicht, du bist es gewesen, da liegt einfach ein Shot Heinz ist es. toter Mann. Ja, wer ist Schrottheinz da? ist es. Schrottheinz ist es. Wo ist er denn? Ich habe ihn. Und ich glaube, Nice. Hallo, ich stehe jetzt da mitten im Raum und um mich herum wird der geschossen. Roller, Was der läuft? Roller, der Roller. Okay, der ist so noch. Du siehst, alles safe. Also, jetzt haben wir schon zwei ausgeschaltet. Jetzt die Trolley verschossen, yes, Mann. Was, Anschu ist schon wieder weg. Kopf, der Rasti ist ja auch tot hier hinten. hinten. mit den falschen Leuten ein. Der Rasti ist auch tot. Da hinten. Ah, der Anschu, kann sich warte, hier bist du eigentlich sicher. Nur noch. Warte jetzt. Hey, Spanky, bist du das eigentlich noch? Hey, die Jo, sind ich alle hab tot. die Trolley verschossen, du Hirsch. Nein, ich habe ihn verschossen. Du Nein, Hirsch. ich hab verschossen. Okay, wir sind beide safe, ich weiss das. Hey, der Alu ist da, Ah, Achtung! Ich bin's nicht, ich bin's nicht. Achtung! Ja, aber Moment. Also, dann kann es ja nur der Phoebe und der Anu sein. Der Weite ist Also der Flubi und ich machen es aus untereinander. Flubi, wo bist du? Ja, machen's aus Wo untereinander. bist Alu, hau ab! Da ist er! Macht nach Bitte, Herren! Okay, der Anu ist safe. Der... Anu! Komm. Anu, wo bist du? Oh shit, I'm sorry, Hurri. Wo bist du denn? Lupi, Ja. mach mir ins Häusli. Hey, was blitzt hat? Ich komm nicht mehr raus. Alles dunkel. Ich glaube, das bist du. Anu? Anu lebt nicht mehr, oder ist er Ich Traitor? glaube, der Spanky ist Traitor. Nein. Nein. Ich bin's nicht. Mann, wo verkämpfst du dich? Wem du doch nicht? Wo noch Coins? Rot 1. Meine Rettung. Rotheinz deine Rettung. Rot 1 war meine Rettung, gewesen, ja. Wiederbeleben ist verboten. Habe ich nicht, nein. Angst. Angst. Der Gewitterwetter und so. Hurenleg, Mann! Nice! Jawohl! Ja, er hat einfach nicht zugelassen. Rot in meine Rettung. Spanky, du bist so ein... Du jetzt. Das Bag ist schon der Horni umgelassen. Das ist so geil. gell? Und zwar sowas von. Der Hurni rennt dem Flubi hinterher, weil der Flubi den Anu mit der AWP umgebracht hat. Und der Spanky Er hat so beschießt Freude einfach gehabt, den dass die es Hurni. untereinander ausmachen. Da habe ich gedacht, es muss der Horni sein. gekümmert hat, dass ich da umgebracht Spanky worden beschießt bin. einfach den Hurni. Ja, aber das ist Rote, so hast du geil nichts ausgesehen. gekauft gehabt? Doch. Ich habe eine Rüstung gehabt. Ah, Und ein Radar, aber Ich habe irgendwie. noch Coins von dir bekommen. Ah. Meine Rettung gewesen. Und Anschu, was lässt du mit den falschen Schurken ein? Ja, aber du doch mit du aufpassen. Ja, mich ausbilden zum Kampfdogge bin ich jetzt, jawohl. Kampfdogge. Jawohl. Kann man sich das ausbilden lassen? Ja. Sicher. Geile Was bist Ausbildung. du, ein Kampf-Chihuahua? Ja, kann man das sagen? Ja, die Siechen sind voll mega aggressiv, Mann. Ja, aber wehe, einer weiss. lang, ey, wehe, hey, wehe, einer langt an ins Handtäschchen, bist grad dort und beissest. Hey, da kommt jetzt da zu fliegen. Das hat jetzt sehr gut ausgesehen. Oh, der Spanky. Hey! Hey, Osti! Jetzt gibt's Was hast du Explosion. What the fuck? Osti! Osti, du hast geschossen. Dem hast du nicht gerechnet, hä? Mit dem hast du nicht gerechnet, hä? Nein! Oh shit, gesehen. Osti, Flash ist Traitor Detective. gewesen. Alte Ich Männer denk mal, geschreckt, ich oder was, hä? Hey! Flubi kann es nicht sein. Anju, der Spanky! Scheiß Gun, Mann! Was Scheiße! ist los? TKU. Sorry, ich hab nur Anu, gerade Ja. Aber der Anju ist es nicht, definitiv. Okay, das ist noch Der einer. Spanky ist es. Ich noch zwei Ich kann's Sachen. nicht. Hurni, der Flubi Hurni zusammen kann Traitor der Hurni muss verschossen. sein. Wieso? Ich ha ja weiss den jetzt einfach. Spanky Anu, Sasso. TKU. Hey. Kannst du mir das Healpack geben? Lobby! Bekomm ich das Healpack, bitteschön. Ich habe 2 HP. Ja, am Honig kannst du einen Verschiess geben, jetzt der den hat Hurni. der Bitteschön. Traitor umgelassen. Nein, wieso? Er hat ja vorhin gerade den Traitor umgelassen. Hey, Anu oder Flubi, Sorry. Anu oder der Sasso. Anu oder Sasso. Ja, ich werde mich umbringen, wenn er Oder Anju. Ich glaube, es ist der Anju. Wieso da? Nein, ich glaube, es ist der Anu. Er kommt mir wieder gescheit Tut mir vor. leid. Ich Ein Weg Anju. rauszufinden. Hat jetzt gerade Komm, Colin. irgendjemand von euch doppelt meinen Hund umgelassen? Nein. Hey. Nein. Hey, wer ist denn? Der Troll, der Detective war es gewesen. Sohnemann, wer ist es gewesen? Detective hat Ey, umgebracht. wieso liegt da einer, Ich Kollege? geb's dir zu. Aha, das ist der Ding. Wer ist das? Ich kann nicht mehr länger Ja, der mit dem Troll, leben. der Detective hat den Kollegen umgelaufen. Die Nummer. Ja. Ich brauche mal bessere Waffen. Ah, der Anu ist immer Gar noch ein nicht. Ich habe nur ein Licht gesehen dort liegen. Anu. Und er ist gerade zu laufen gekommen. Ich dachte, bisschen. er Schau, ist jetzt fällt der Anu im Visier. Rote. Ist? Wo gehst du her? Mit der Innocent Leich. Rote. Sie versenken. Rote. Ja. Ich bin hier. Der Anju versteckt sich. Aber sie überrascht stark. Ich bin an Munition Ah, sammeln. Die Natur greift mich an. Oh, Entschuldigung. Ah, Du wieder. der Blumentopf! Oh. Sophie. Wieso so ein Rankenhieb? Ich glaube, es ist der Anu. Ja, oder der Sasso könnte es auch sein. Ich bin's nicht. Er lebt der Hey, Detective? Pflanze! Detective, sag es. Ja, ich. Ja, Pflanzen geschossen, mich angegriffen. Pflanze, die Weißt du, ah, Topfpflanze. Anju. Wenn mich die Natur angreift, muss ich mich wehren. Wer hat geschossen? Fliegt die Pflanze Flubi um hat glaub geschossen. Ich habe nur noch 2. Hey! Ich habe nur noch 7 HP. Geil. Ja, ich weiß. Anu ist mir viel zu nah. Ah, kommt schon wieder, die Natur greift mich schon wieder an. Geh fort. Also. Was? Hallo. Ich muss noch alle Pflanzenkisten vernichten. Noch andere Waffen. Hallo? Der Anju könnte es auch noch sein. Ah, Oh, Oh, nein, Moschigan. es ist der Sasso. nein. Doch. Rote. Hat ja gerade zugeschaut. Nein, das Rot ist es nicht. Dann müssen wir Dings in Flubi. Anju. Hey, Das ist der Sasso, ist es. Anju. Hä? Nein, ich bin zuerst Anu. Scheiße. Hä? Hä, es muss der Beide Anju sein, der innocent Flubi ist es nicht. Der hat doch der Sasso geschossen. Nein, dann ist der Der Anju Sasso hat jetzt gerade gewesen. auf jemanden geschossen. Der und der Anulu ist Ja, nicht gewesen. gar Warum ist am... nicht Nein, der Anju muss es abgeschossen, sein, der Anju muss es sein. Hat gar niemand abgeschossen. Ja, ich verschiesse jetzt trotzdem, Mami. Dann schon ist es. Ja, die gerettet. Rote, der Glück gehabt, dass es nicht den mitgenommen hat. Warum Ja, so? schön. Warum? Gang Ich hab gedacht, du hast es geschossen, sorry. Oh, ah, mit dem Wo Pistol. Spanky? Ich hab noch eins Leben. Du bist schon ein bisschen angriffslustig. Osti. hä? Aber du hast gesehen, er legt dich einfach nicht mit dem Kampfdog an. Rote, schau mal da über. Oh, ich hab einen Dschihad. Und dann kommt noch der Detective, oder? Ich sage 20 Mal, ich hätte den Dings umgeladen. Jeder sagt, wir sollen mich umladen, was macht der so Posten, oder? Mach mich weg, oder? Was ist jetzt da, hä? Das System funktioniert einfach nicht mehr heutzutage, ich sehe das. Brüche, Jungs. Kannst du eine Sag ihnen. Petition einreichen, wenn du willst. Ich kann mich über Beschweren gehen. Ja, wie wollen wir die nennen? Bundesweite Abstimmung. Oh, weißt du was? Das hat einen voll guten Titel, Watch Dogs. Watch. Oh, wie kreativ. Überhaupt nicht geklaut oder so. Hey, Lanton, Nein. ich bin glaub, die ganze Session nicht noch kein einziges Mal getradet. Ja, nicht, aber ich bin stolz drauf. Hä, wieso bin ich stolz drauf? Hey, Osti! Osti, hey, Osti? La die Finger vor. Hey, da liegt jemand. Zerfetzen. Was, da liegt jemand jetzt Anju. schon? Osti Ja, ist es. das ist der Rosti, ja. Osti ist es. Osti! Da, da, Ja, der Osti Osti. ist es! Der Osti ist es! Jetzt glaub Annen, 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 annen. Spanky? Er hat sich selber versenkt. Töt mich nicht. Er hat sich selber versenkt, der Osti. Du bist Oh nein, ich komme nicht raus. Spanky. Oh nein. Langsam. Stirb langsam, Osti. Du hast meine Handschuhe kaputt gemacht. Stirb. Stirb langsam, Wo Osti. ich Du kann gar nicht kleines raus. Sohn. Nein. Ah, Stirb, ciao, stirb, stirb, ja. Ja. Wer stirbt jetzt? Wer stirbt jetzt da? Wer ist das? Aber er ist Zweiter, er hat die Handschuhe kaputt gemacht. Stirb, du kleine Lusche. Spanky, bist du überhaupt dumm? Stirb, Ich stirb. hätte keine Antwort, das ist Oh, auch ja. AFK. Was für ein befreiendes Gefühl, Anschu, ich hab dich gerecht. Der kleine Saupfoster ist jetzt fort. Oh ja. Oh, da ist. Oh, Da ist noch eine zweite Leiche. Shit. Der Sasa. So, mal eine kurze Frage, Ich bin ja wieder da, bin auf Tanzu Kante, sorry. Sorry. Tanzu gehört mir. Rund um mich herum liegen Tote. Voll geil. Geiles Gefühl. Schau mal, Anschu. Ich zeig Wie dir Leute sind noch jetzt tot? etwas. So. Ah, tutti. Erstmal der Osti, der war Drei. Zweiter gewesen, nur so zur Information. Dann hier liegt noch mal einer. Der ist auch weg, also. Der nächste bitte. Wer Also, hat den du, Rosti Anschu. geschossen? Ich, also er hat sich ertränkt, aber ich habe auf ihn geschossen und er ist zurückgelaufen, hat sich selber ertränkt und ist tot. Also schau, Anschu, siehst du ihn? Der hat dich kaputt gemacht. Hm? Spanky. Schau, Hallo. das Wackel ist mit Gang mal weg. So geil. Wow! Wow! Oh, Arno, bist du das gewesen? Nein, Hast du das gesehen? ich hab's gesehen, ja. Eben, schau, Anschu. Ist nur ein Der ist Disco. dein Gegner gewesen, das ist er Nein, weg. Das habe ich alles nur für dich gemacht. Der ist schon nicht Siehst der- du? Merke sein Gesicht, jetzt gehen wir weiter. Oh, Oh, Pauli, Pauli, Bibu, Bibu, Bibu ist es. Der Trolli Bibu ist tot Bibu hier ist es. Verräter. Ja, der hat's vor unseren Augen geschossen. Hey, Trolli, was hast du gemacht? Ich bin einfach tot. Auf einmal bin ich tot umgekehrt. Einfach so. Ich! Vom Flugzeug verschossen. Das ganz geheime Tipp durch Flubi ist meistens der, der die Leute Oder der, was versucht. Ja, versucht. Ich habe schon mehrmals gezögert, wenn ich tot bin. Ja, Osti, hä? Hast du Jetzt habe ich es auch gespürt? geschafft. Ja, nein, ich habe nicht damit gerechnet, dass du um eine Ecke kommst, sonst hätte ich die Waffe, hätte ich eine andere Waffe Wenn der ziehen Huni können. nicht die Leiche dabei Hallo. Ich hab mich Ja, ja jetzt selber Flubi vielleicht umgebracht nicht mit meinem Friendship Beam. Ja, Anschu hat ihn eben auch noch beschützt. Schroti, ich wollte dich noch reinlassen. Du hast eigentlich Was hast gar du nicht dazu wollen beigetragen. Du bist Rein- einfach reinlassen. Hochstapler. Ach so. ehrlich gesagt. Hast du gesehen? Dankeschön. Ich habe Ich hab Sack. Du hast gar nichts gemacht, du bist Ja, neben dran ja, die gestanden, als ich mich Gerechte umgebracht habe. Ja, ich hab's gesehen. Mhm. Du hast noch sehr alles für dich machen. Ich war voll oft Traitor gewesen jetzt. Ich war noch nie Traitor gewesen. Ich auch nicht. Traitor, ich weiß gar nicht, wie man das schreibt. Jetzt. Also, ich Weiss gar nicht, wie man das prophezeie, schreibt, ich das und ist aber Ranulu werden was. jetzt Traitor. Ja. Hey, Scheisse Landon. mit Detective. Also, Anschu hört. Innocent, Manu Wo ist ist mein es. Hund? Oh. Ich bin hier. Innocent. Also, Anu. im Pool. Dann gang fort. Anschu, Wow. komm zu mir, ich gebe dir noch ein Geschenkli. Ich bin Detective. Das Was Wasser Das ist sollte zusammenbrennen. Schrotflinte. Ich verstecke mich hinter Detective, Pflanzen. ich bin alles für dich. Mir sieht niemand. Es hat er auch unter Hier, Wasser. Hey. Anschu, hier. Realistisch. Hey, Meine Batterie ist leer. Schrotflinte. Shit. Schrotflinte, Ja, kann ich dir das danke. bieten? Warte. Das kann ich leider nicht kaufen, Jetzt aber ich beweg mich suche Mach eine für dich. nicht, ich suche nicht. Ich suche sie für dich. Rot eins bei mir. Alles kommt gut. Flubi bei Rot mir. 1 bei mir. Rot 1 und Flobi. Und wer Osti, jemand macht Osti. jetzt- Im Ziel. Flobi bei mir mit einer Shotgun. Spanky, Spanky, Urne. Spanky, Schmempi. Darf schiess mich jetzt dann? Schlempi, Schwämpi. Hey. Hurni. Schlempi, Spanky. Oh, das klingt richtig erotisch. Okay, weiter geht's. Oh Gott. www.spankyourhank. Du Anu, Yes. was machst du dort Gut. so allein in dieser Kabine? Was ist das Ich für verstecke Traitor mich. Room? Was? Wo ist der Anulu? Oh ja, genau. Man sollte sich nicht hier verstecken. Ah nein, es ist Oh ja, ein raus, ein raus. Männerclub. Handschuh, komm mit. Gell, das kann man doch Flori fluten. und Osti hat den Flubi verschossen. Ich habe jetzt den Osti verschossen. Ja, Flub ist nicht so tragisch. Einzige richtige Person ist der Handschuh. Ja, du Charmeur, du. So, also Ist müssen wir das noch einen Trolling? Shotgun Osti, reden. okay. Wer hat den Shotgun? Oh. Lol. Hey, Spanky, du Saugopf, Spanky, wieso mal du Liederlutschi? Hey, das ist nicht fair. Du bist so ein hure Saugopf, ich sage dir ohne Witz. Deine Mutter ist echt so eine unnötig gezügte Frau, ohne Witz. Oh, Alter. Ah, schön. Aha. Leute, die Pflanzen greifen mich wieder an. Wer ist jetzt da? Fluppi. Der. Oh Mann. Wer immer da reinkommt, stirbt. Wow! Der Schrott ist. Schrotti! Ey, Saso, wow! Ohne Witz. Applaus Hey. für den Saso. So, Niemand- so ist wieder eine Runde durch. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst mir doch einen Daumen hoch da und schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Tschüss zusammen, ja Nulu. Alter, ey.